This is our last chance. Any record of where Decker's uranium shipment went is here, in this refinery. Might be easy to find, only my objectives call for me to destroy this place as well, crippling the Iraqi nuclear program. I could use Hawk right about now. Okay, bin 23 Meilen nördlich von Basra. Und scheinbar möcht er wieder was zerstören, wie immer. Und zwar brauch ich Informationen, zudem muss ich eine Pumpstation zerstören. Und soll eine Kettenreaktion auslösen. Das lässt sich bestimmt regeln, gell? Ich bin doch Rechtshänder, oder? Liegt das? Oh, meine Weste, geil. Her damit. Was? Moment, Raketen. Hab ich vergessen. Wer schießt denn? Ja. Sauhund. Ach, da, schön. Selber schuld. War da noch einer? Oh. Braucht ein Aspirin. Wer schießt? Komm mal schön. Gegen meine 44er ist kein Kraut gewachsen. Oh Gott, schön. Jetzt hebt mich an. Nach hinten losgegangen. Was ist das? Soll denn das sein? Schön. Macht er da? Eine Grillfeier. Ja, pass auf. Moment. Wer schießt denn? Bin ich blind, ha? Verschlossen. Oh Gott. Ich seh keinen. Oh Gott, das schöne Öl. Und da los. Was ist da los? Warum schreien die alle? Das ist ein Vogel. Jetzt geht's ja ganz schön ab da, ha? Alter. Ich soll irgendwas zerstören. Wenn ich gesehen hab, vier Teile davon. Bleib nicht da. Tut mir leid. Was ist das da? Nix. Soll ich das zerstören? Ich hab keine Ahnung, was ich zerstören soll. Dreht nicht um. Was ist denn du? Das stört gar nicht schön. Ja, die Ruhe weg. Ein harter Hund. Kennst dich du aus? Jetzt schiebt der Panik schön. Komm mal runter. Runter. Au. Halt mal um, ha? Er braucht vier Kugeln. Schau dir das an. Okay, für was war das? Oh. Oh Gott. Scheiße, mir fliegt das Ding um dann. One down, Alter. Three to go. Ach so, so was war das. Ich muss scheinbar solche Räder betätigen. Eine ist kaputt. Drei Stück bleiben noch. Ich befürchte, das wird was Längers. Die muss ich erst mal finden. Dort, ja. Steht mir im Weg. Au. Must turn on the elevator. Was hat er gesagt? Da hab ich net oppasst. War unter Beschuss. Is da irgend e Radl? Net, oder? Drei Stück brauch ich noch. Was is das? Ein Knopf? Ein Knopf. Offline. Das is aa noch. Diese unverschämte Sau. Moment. Ich hab keine Granaten. Möchtest du, ha? Der aufdringlich. Schnauze. Um Gottes Willen. Wie wär's denn damit? Blechgranate. Ach so, das juckt ihn gar net. Oh, das da. Noch net. Jetzt hat überzeugt. Ja, was is denn das da? Da is zu. Und dort noch eine Weste. Aber wo sind meine Schalter? Drei Stück brauch ich noch. Wo sollen denn die sei? Oh Gott. Ich hab sie gestört beim Techtelmechtel. Lass das. Schau immer. Auf die Schnauze gefallen. Verschlossen. Aua. Jetzt bin ich wieder da drinnen, schön Kreis gelaufen. Ich sollte mal speichern. Ja, ich seh's schon, das wird kompliziert. Ich hab keine Ahnung, wo die Dinger sind. Dieses Problem hab ich damals auch schon gehabt. Der Werner. Lass die Schreierei. Medi. Drei Räder. Wo sind die? Eine Weste, was? Diese blöde Sau. Der blöden Flammenwerfer. Wo is er? Wie komm ich eigentlich da uff? Ich hätt eigentlich gemeint, dass da drin was is. Da is er schön. Oh, blöder Hund. Da is sie. Okay, Nummer 2. Bloß raus da. Deckung! Oh Gott. Ah, ja schon. Irgendwas is da bruch gegangen. Oh Gott. Was is? Gut. Somit hätten wir zwei Sachen erledigt. Oder? Noch nicht ganz, hä? Ja. Jetzt fehlen grad noch zwei Sachen. Geht da uff, ja? Schön. Das is ein Weg. Das kann gut sein. Moment. Wer war da? Ha? Kugeln! Scheiße! Da war ich schon, da war zu. Aber da hinten, ha? Wer schießt denn da? Mir fliegen die Kugeln um die Ohren. Ja. Jetzt aber. Ich wollt da schauen, dass ich da uffkomm, ha? Könnte ein Weg sein. Oder ist das ein Weg? Nein, komm nicht hoch. Scheinbar ko Weg. Aber irgendwo geht's uafi. Das weiß ich. Da außi geht's ja net, oder? Was is denn das da? Verschwind! Kummen denn die her? Kann da vielleicht jemand mal die Handbremse betätigen, ha? Das is nix. Ja gut. Ich such immer noch den zweiten Schalter, den dritten mein ich. Zwei hab ich schon. Was? Offline. Ich muss irgendwas einschalten. Schau mal. Dann Unschuldigen ermordet. War ich da schon? Scheinbar net, da war eine Weste. Und da haben wir noch einen Schalter, schön. Nummer 3. Okay, es kracht. Oida. Ja gut, das is hie, gell? Jetzt fehlt mir ein Schalter noch. Die Nadel im Heuhaufen. Und da drin war ich schon mal. Offline. Warum ist der immer offline? Kein Schalter. I'll be damned. Uranium shipping records. One shipment dated 2 days ago to Hanover, Germany. Bingo. Elevator back online. Was ist er? Jetzt ist er online, schön, geil. Und er spricht von irgendwas. Von Hannover. Ja und? Ach so, jetzt. Grüß Gott. Ich bitte um Ruhe. Ja, haut schon ab. Da ist er schon. War Nummer 4.